So, hallo Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Aufnahmesession. Oh hey. Hätten wir irgendwie unsere Katze nicht schon überhuselt? Ja, hi. Ja, ich sehe die Katze da. Was ist damit? Wir haben sie doch schon bekommen! Oder weg! Ja, sie ist draussen vor der Stadt gewesen. Kleine Streunerkatze. Aha. Ja, sie mag den Platz. Ja, ich denke, ich kann sie adoptieren. Nein, wir nennen sie immer noch nicht Dudley. Wir nennen sie Luna. Ja, kleine Luna. Braves Kätzchen. So, und du kommst jetzt dort oben links an. Sehr merkwürdig. Es speichert, ja, logisch, ich habe nicht wirklich gespeichert, nachdem ich fertig gemacht habe. Von dem her haben wir da innen sicher auch nochmal die gleichen Sachen. Ja, 10 Slimes, okay, das wissen wir. Taxisch, ja, wissen wir. Neue Küche für uns. So, was wir jetzt als erstes wohl würden machen. Wow, super, fängt super an wieder. Zeug gießen. Aber das machen wir gern, weil wir sind ein Farmer. Und ja, ich habe mir überlegt, ich bin mir nicht sicher, ob ich das Ganze soll auf Englisch weiterhin machen. Also quasi, ich meine, ich kann nicht Text ändern, wo einmal da steht. Aber ich kann ihn on the fly übersetzen für euch. Und ich vergiss halt immer, dass ein Haufen Leute eben nicht so gut Englisch können. Und ja, das hätte ich mir vielleicht sollen überlegen, bevor ich die letzten, was sind das gewesen? 3 Folgen oder so aufgenommen habe. Aber ja. Ich werde auf jeden Fall, nein, 6 Folgen. Das sind 3 Stunden gewesen, also das sind 6 Folgen. Ich werde also ab jetzt immer das übersetzen, was gerade dort steht. Und das hilft außerdem mir auch. Weil ich bin zwar gut in Englisch, aber genau wie in Deutsch, mir fallen manchmal die behinderten Wörter einfach nicht ein. Das ist unglaublich. Du weißt genau, was es heißt, aber du kannst es nicht ausdrucken. Also ich meine jetzt nicht ausdrucken mit einem PC oder so, weil, also Drucker so. Aber ihr wisst, jetzt könnt ihr bitte das da hier gießen. Ihr wisst ja, was ich meine. Oh, und was ich auch noch herausgefunden habe, das kann ich euch gerne zeigen. Zuerst mal wieder füllen. Escape, Options, Always Show Hit Location. Das zeigt uns, wo das wir hittet, falls wir gießen. Das ist so praktisch. Ich kann mir ja sagen, ob ihr wollt, dass ich das drinnen lasse, weil es ist halt praktisch zum Gießen, kann man nicht sagen. Gut, nicht dort rauflaufen. Ich habe schon da oben geschaut und ja. Kitty? Kätzli? Hallo? Kein Kätzli für uns, okay. Wo ist unsere Katze? Die ist doch letztes Mal oben gewesen. Gehen wir mal ins Haus schauen. Ah! Tun wir mal nichts equippen. Oh, miau! Ich kann dich irgendwie nicht streicheln. Ich wette mit dir, wir können dir einen Fisch fangen. Ich wette, wir können dir einen Fisch fangen. Komm, fangen wir dir einen Fisch. Und wusch! Zum Glück haben wir da gerade einen Teich in der Nähe. Und. Nicht einschlafen. Nicht einschlafen. Nicht einschlafen. Yes! Nein! Was ist das? Trash. Okay, probieren wir's nochmal. Please, da mal. Wie kommt überhaupt Treibholz in so einen Tümpel? Kann man das mal jemand verraten? Ist das irgendwie Holz, das ich mal verloren habe, als ich einen Baum gefällt habe? Ist das... Jetzt hätte ich fast geklickt. Mein Finger ist noch auf der gedrückten Maustaste. Sobald ich loslasse. Yes. Jetzt! Okay, wir probieren jetzt noch einmal und sonst müssen wir wohl irgendwie an einen Fluss oder so. Super. Für was habe ich einen Tümpel da, wenn ich nicht kann drinnen fischen? So wirklich. Ja, und? Und? Komm schon. Do it. Okay. Naja. Was macht denn das? Ich nehme mehr Energie und ich nehme mehr Health. Das kann ich sicher da drin tun. Gut. Ja, okay, dann gehen wir halt irgendwo in den Fluss, fangen diesem Kätzchen einen Fisch. Wenn wir gerade schon dabei sind. Oh wow. Let's schüttel this Baum, würde ich sagen. Da ist doch das Eichhörnchen gegangen. Kann ich den Baum echt fällen? Ich weiß, ich bin so grausam. Ich könnte tatsächlich, aber ich mache es jetzt mal nicht. Das wäre hure gemein. Ah, wir haben neue Quests. Ah ja, voll. Ja, Level 40. Furnace machen, haben wir jetzt halt noch nicht gemacht. Und Slimes. Ich glaube, wir machen mal das mit den Slimes. Well, why not? Ist das vielleicht der letzte Typ, den wir noch müssen kennenlernen? Hurry! Remember to cover your mouth when you sneeze. Genau, übersetzen on the fly. Denk dran, die Hand vors Maul zu nehmen, wenn du schnitzest oder wenn du niesest. Ist halt immer noch jemand. Wer fehlt uns denn? Warte mal. Herzli. Wie jemand dann. Der sieht aus wie. Sehr merkwürdig sieht der aus. Das tut er. Ich kann sagen, dann gehen wir doch mal rauf zu der. Ja, hey. Ich find's hure cool, dass sie sich sogar gegenseitig grüßen. Das ist bei Harvest Moon, glaube ich, auch nicht vorhanden gewesen. Mal schauen, wie viel Energie das es tatsächlich herstellt, oder? Das bisschen. Das bisschen. Ja, Vögeli. Vielleicht kann man irgendwann Vögeli fangen. Das wäre auch noch cool. Die Stümpfe sehen hure hässlich aus. Aber die kann ich wiederum nicht wegmachen. Und ich glaube, ich nehme das doch wieder raus. Es ist zwar hilfreich, aber es zerstört voll das Feeling von dem Spiel. Und aufs Feeling kommt es ja an. Was haben wir da? Lehm. Okay. Warum auch immer uns das mit Würmli angezeigt wird, aber ja, ich stelle das jetzt mal nicht in Frage. Dann haben wir den da. Okay. Und jetzt gehen wir Slimes Killer. Let's go down. Rechtsklick. Fifi. Einmal Slime. Autsch. Schon. Schon, komm schon. Das ist so halbe Terraria Kampfstil. Jetzt verdammt, wie geht das hier aus? Okay, das war auch neu. Also wir halten fest, der Ausgang kann unter Stein sein oder in Schleims. Das finde ich sehr merkwürdig. Okay. Naja, gehen wir nochmal eins weiter runter, würde ich sagen. Weil dann schaffen wir es vielleicht auf Ebene 10. Was ist das da? Ich würde sagen, das kommt weg. Das kommt weg. Und wir nehmen das da. Earth Crystal, also ein Erdkristall. Wir können doch ein bisschen mit wahrscheinlich. Dann nehmen wir noch das da hier. Okay. Noch mehr Kupfer. Nehme ich immer gern. Kupfer ist toll. Und ist das irgendwas da? Stein. Noch mehr Kupfer. Kupfer. Und was ist das? Ich weiß es nicht, aber es sieht nicht schlecht aus. Amethyst. Oh, der Günther wird sagen. Wow. Du. Ich hasse die Viecher. Ich hasse sie. Sterbet! Ich weiß, Stein kaputt machen könnte ich zum Beispiel, aber ich habe das Gefühl, das braucht viel mehr Zeit, als dass es eigentlich was bringt. Wir machen jetzt einfach alle Steine kaputt. Vielleicht finden wir dann den Ausgang. Ich frage mich, ob es irgendwelche Indikatoren gibt, wo das jetzt der Ausgang ist. Ich meine, okay. Also. Okay, Holz. Und noch mehr Holz. Was ist denn das für Holz? Wood. Ich weiß nicht, was ich gemeint habe. Hardwood! Oh, geil! Ich glaube, das Einzige, was ich mal geschaut habe im Wiki, und zwar, Hardwood braucht man für. Oh wow, wir sind halb tot schon. Braucht man für der stärkste Zaun, den man kann haben. Ah, geil, mit der Untergang, also der Untergang, der Pseudo-Ausgang. Schleim, stirb! Wir werden jetzt so lange da sein, bis wir in Ohnmacht kriegen. Ich frage mich, was der Penalty ist quasi dafür. Wir haben 627 Gold. Vielleicht verlieren wir ein bisschen Gold. Wer weiß. Wie viel sluggish from Over Exhaustion? Aber wir sind einfach übelst langsam. Super. Sogar unser Schlag ist super langsam. Oh Gott. So werde ich niemals vorwärts kommen. Exhaust. Was denkt ihr? Wenn wir heim? Ich jetzt da noch ein bisschen weiter graben. Ich komme so eh nicht heim. Man, das ist hure. Eigentlich müssen wir in die Mine, wenn es regnet. Weil dann hat man noch genug Energie, wo man nicht braucht hat, um seine Pflanzen zu gießen. Aber ja, ich glaube, ich muss da rauf wieder. Leave the mine. Ich soll die Gegend umschleppen. Eigentlich ist ja schon 7 Uhr am Abend, aber irgendwie doch nicht so. Also ich meine, theoretisch sollte ja irgendwie mal umkippen. Oder passiert das nur, wenn es zu spät am Abend ist? Ich meine, letztes Mal sind wir relativ lang quasi wach gewesen. Ich glaube, ich oben rum. Und dann sind wir ja kurz bevor wir im Bett gewesen sind, sind wir umgekippt. Ich kann mir durchaus vorstellen, dass es dann gelegen hat, dass wir halt wirklich zu lang wach gewesen sind, nicht, dass wir erschöpft gewesen sind. Aber ja, mal schauen. Wir müssen auf jeden Fall zum Gunther. Also zum Günther, besser gesagt. Vielleicht hilft uns die Pflanze ein bisschen. Auch wenn ich mich nur ein bisschen schneller könnte bewegen, wäre ich schon happy. Oh wow. Okay, so funktioniert das nicht. Wir brauchen dringend einen Rucksack. Oh mein Gott. Wer ist auf die Idee gekommen, dass wir so lange ohne Rucksack auskommen? Zum Glück ist unser Zeug bald reif, hoffe ich mal. Aber was ihr natürlich gar nicht wisst, dass die Aufnahmesession da ist am gleichen Tag wie die letzte Aufnahmesession. Ich finde das Spiel so geil, ich hab grad nochmal müssen aufnehmen. Beziehungsweise ich hab grad nochmal spielen. Und wenn ich das ja als Let's Play mache, muss ich es fast aufnehmen. Weil ich möchte ja nicht einfach davor spielen quasi. Und ja, das heißt, ich bin jetzt da schon wieder am Spielen. Vielleicht werde ich irgendwann genug davon haben. Vorläufig noch nicht. Ah, schlaf bitte. Ja, please. Was haben wir verkauft? Ein Stick für 9. Trash halt. Okay. 11. Spring. Kikeriki. Mir fällt ein, ich hätte ja vielleicht können warten mit dem Spielen nochmal. Und dann hättet ihr euch vielleicht können für den Namen von der Katze entscheiden. Aber nee. Was haben wir denn da? Vermisst! Ich habe meine Lieblingsaxt verloren. Wenn du sie findest, bitte bring sie sofort möglich zurück. Ich habe eine sehr harte, I think a tough time. Eine harte Zeit haben. Ja, eigentlich schon. Du bekommst 250 Gold, wenn du sie findest. Okay. Wo hat er sie denn verloren? Der Robin hat seine Lieblingsaxt verloren. Das letzte Mal, als er sie gesehen hat, war, als er Holz gehackt hat, südlich von Marnie's Range. Ja, dann würde ich sagen, gießen wir mal unser Zeug und dann suchen wir seine Lieblingsaxt. Unsere Herdöpfel sind ja bald ready. Und die Viecher, das sollten doch auch schon bald mal ready sein. Die braucht echt hure lang. Ich meine, okay, wir haben auch erst den 11. Der 11. Frühling. Katz, du musst nicht einfach in mein Gemüsebeet liegen. Was erlaubst du dir eigentlich? Ah, wir sollten, entweder hätten wir ein kleines Feld sollen anlegen oder wir sollten jemanden anstellen, der das für uns macht. Das ist ja unglaublich, jeden Tag. Aber immerhin ist ein kleines Bäumchen wächst. Und dann sieht es mehr aus in einem Out of Water. Und dann sieht es mehr aus in einem Busch, aber ja, lassen wir das mal. Oh. Parsnip. Schön. Moment, was? Parsnip? Ich meine, ich hätte da Frühlingsfrüchte gepflanzt. Also Frühlingsgemüse eher. Frühlingsmischung. Ich wusste, dass dort Parsnip dabei ist. Naja, wir lernen nie aus, würde ich sagen. Hä? Okay. Kommen der Sache langsam näher. Langsam, aber sicher. Oh, schon, die letzten Meter. Was, du bist jetzt schon wieder erschöpft? Willst du mich verarschen? Wir haben nicht einmal alle Pflanzen gegossen. Was geht mit dir? Kann sein, dass man nicht. Ich habe nicht drauf geschaut, aber kann sein, dass man echt nicht alle Energie regeneriert, wenn man exhausted ist. Ich würde trotzdem gerne meine ganzen Pflanzen gießen, Junge. Es tut mir ja furchtbar leid, aber. Ja, aber so kann ich nicht schaffen. Für die Quest ist morgen auch noch gut. Weil dann gehe ich jetzt anstatt. Oder? Moment mal. Was passiert, wenn ich die esse? Eat this parsnip. Yes, please. Okay. Also, ein bisschen hat es geholfen, immerhin. Jetzt dürfen wir einfach nichts mehr machen. Wir gehen jetzt mal auf Axtsuche. Kann nicht so schwer sein. Südlich von Marnie's Ranch ist gestanden. Also gehen wir doch mal südlich von Eingrenzt. Es stinkt. Ja, das ist zu. Wieso ist es verschlossen? Ich will den Abfluss erkunden. Ich denke, der Günther hätte Schlüssel. Der Professor Günther? Der Mann, der das Museum leitet? Wieso denkst du, dass der den hat? Ich habe einmal einen riesigen, rostigen Schlüssel aus seiner Tasche gesehen. Ein gruseliger Abfluss... Was? Ein gruselige Abflusstür, wie die da hier, wird sicher... ist sicher die passende Tür zu dem rostigen Schlüssel. Ja. Ist gar nicht so einfach, wie es tut. Ja, hey. Da ist etwas, es bewegt sich. Ah! Wahrscheinlich ist es ein Alligator. Oder so eine riesige Matschwelle, die uns jetzt gerade erfasst. Ih, gruselig. Weißt du, warum ist man quasi dort unten und dann plötzlich wieder da oben? Das ergibt keinen Sinn. So, südlich von Marnie's Ranch hat da... Das ist ihre Ranch, wenn ich mich nicht irre. Also ich meine, das ist die einzige Ranch, wo was geht von dem her. Muss fast, oder? Und irgendwo da hat er seine Axt verloren. Und wir bekommen Gold, wenn man sie findet. Die Frage ist, wie findet wir eine Axt? Ist die im Boden, wenn wir sie ausgraben? Oder liegt sie einfach irgendwo rum? Oder? Ich bin da sehr verwirrt. Vor allem südlich von ihrer Range. Range. Das kann alles sein. Oh, gefunden. Super. Yay, du hast die verlorene Axt gefunden. Bringt sie besser zurück zum Robin. So, jetzt müssen wir noch herausfinden, wo ist der Robin schon wieder gewesen? Weiß es nicht. Könnten, wenn wir schon da sind, könnten wir mal noch einen Fisch fangen für unsere Katze. Fast. Fast Maximum. Okay. Komm schon, wir können das schaffen. Ein Fisch, bitte. Ein Fisch. Ein Flussfisch. Fischfluss. Und? Und? Hit! Scheiß Fisch bleibt doch mal stehen. Nein! Ah! Ja, das müsste ich vielleicht mal noch üben, hä? Well, ja, super. Ja, super. Gut gemacht. Ja, guck mal. Super. Weiter so. Wir schleichen langsam zum Robin. Haben wir den da? Leer. Es gibt übrigens ein Haufen wildes Essen in der Gegend. Wenn du weißt, wo musst du schauen. Ja. Wenn ich mich schneller fortbewegen kann, könnte ich vielleicht auch besser schauen, wo das jetzt das wilde Essen ist. Aber naja. Okay, da ist ein Fels im Weg. Und wir begeben uns langsam in Richtung irgendwo. Kann man nicht machen. Welcher ist der Robin? Die Robin. Ah, die Robin! Ich weiß, wo die ist. Gott, bin ich blöd. Also beziehungsweise ich weiß, wo sie ist, nachdem ich auf der Karte geschaut habe. Carpenter. Valley Community Center. Backwatch. Bus Stop. Carpenter's Shop. Da! Also wir mit dem. Let's go, würde ich sagen. Aber langsam. Beziehungsweise wir gehen wahrscheinlich zuerst ins Museum. Vielleicht geben die uns ja irgendwann einmal etwas, wo wir ihnen Knopf dem Zeug geben. Das wäre cool. Das wäre durchaus cool. Deshalb muss ich den Zaun reparieren da. Was einem doch alles auffällt, wenn man so durch die Gegend läuft. Das ist unglaublich. Hey, wir sind bald da. Bald. Nur noch ein kleines Stückchen. Jetzt da rein. Und hey. Ja, ich möchte etwas donaten, please. Das da hier. Das ist ein Stein. Ein neuer Rekord. Ah nein, ein neuer Reward. Okay. Was gibst du mir als Reward? Oder wo bekomme ich den? Collect Rewards. Cauliflower Seeds. Also Blumenkohl. Wir haben jetzt Blumenkohl. Nice. Ich meine, ja, nice. Wir brauchen noch mehr Pflanzen, die wir nicht gießen können, weil wir zu müde sind. Aber yay, wir haben Blumenkohl. Immerhin etwas. Okay. Gehen wir jetzt. Wir schleichen jetzt zu der Robin rauf, um unsere Quests abzuschließen. Ich finde es noch cool, dass es solche Quests gibt. Wir schleichen irgendwann kommen wir schon an. Ja. Schauen wir zuerst mal noch, was es da so für eine Quest hat. Hey! Moment. Also heute ist der 11., heute ist der 9. Was hast du uns zu sagen? Der Saloon kann sehr lebhaft werden in der Nacht. Also der Saloon kann sehr lebhaft werden in der Nacht. Manchmal tun wir sogar eine Münze in die Jukebox. Oh wow, how badass. Er braucht Wild Horse Radish. Pferderettich. Ich weiß gar nicht, ob man das auf Deutsch so sagt. Ich bin nicht so pflanzenbewandert, muss ich ehrlich sagen. Für einen neuen Appetizer, wo er darüber nachdenkt. Wir sollten ihm eine abgeben im Saloon. Das würde ich ja gern machen, aber wir sind leider zu langsam. Wir werden zwar kaum heim schaffen, bevor es dunkel wird. Aber 340 Gold. Mann! Es schießt mir gerade hure an, dass wir keine Energie mehr haben. Okay, sagen wir so, wenn wir es heim schaffen und etwas können essen und dann wieder genug Energie haben, dann können wir es vielleicht noch annehmen und abgeben. Aber ja, ich tue das jetzt mal lo. Momentan noch. Könnte ja sein. Also, was nicht schaffen. Ich meine, ich weiß nicht, vielleicht gibt es uns einen schlechten Ruf, wenn wir Quests annehmen und sie einfach nicht machen. Ich meine, ich bezweifle zwar, dass der Typ das so, ist ja nur ein Entwickler, dass der das so krass sich ausdenkt hat, aber es kann durchaus sein. Also, sag niemals nie, würde ich jetzt mal sagen. Können wir rein? Hey Robin, ich habe was für dich. Moment. Ja, ich möchte dir das gerne schenken. Ah, sie kommt zu uns. Hey, du hast meine Axt gefunden! Ich bin so erleichtert. Ah. Ich hätte mir fast mit Sicher weggehackt mit der anderen, die ich wollte benutzen. Dankeschön. Bitteschön. Das bekommen wir mal als Reward. 250 Gold! Nice. Wir können mit diesem. Hey. Oh nein. Das Gefühl, mein Vater wird schon wieder zur Nacht kochen. Oder was? Doch, it's going to make dinner tonight. Kann der denn so schlecht kochen, oder was? Das kann ich fast nicht glauben. Naja. Naja. Vielleicht finden wir auf dem Highway noch irgendwas zu essen. Könnte ja sein. Da haben wir auf jeden Fall noch Zeit zu essen. Ah, das ist ein Horseradish, den geben wir ab. Oder haben wir noch irgendwas zu essen? Wo uns vielleicht ein bisschen Energie wieder geht. Also Energie. Yes, please. Geil. Das gibt uns ja tatsächlich voll viel Energie. 350 Gold, wir kommen! Ich weiß gar nicht, ob wir nochmal ein Horseradish wollen. Gehen wir am gescheitsten bei uns die noch vorbei und holen uns alle Horseradish, die wir können haben. Horseradish! Nehmen wir mal alles mit. Weg. Und gehen noch kurz zum Markt. Die Quest gar nicht, dann sind wir schon über 1000. Und wenn dieses Zeug endlich mal gewachsen ist, was hoffentlich bald wird sein, Erdäpfel sehen aus, als wären sie bald reif. Weil ich auch weiß, wie Erdäpfel in dem Spiel aussehen, wenn sie reif sind. Aber, ja. Du kannst denken, dass der Hase vielleicht rauskommt, wenn du seinen Busch zerschüttelst. Aber irgendwie nicht so. Accept Quest. Wie viel braucht er? Eine. Es geht aus wie eine. Delivery. 2 days. Ja, es geht aus wie eine. Moment, oder? Ja, eine einzige. Okay. Meine. Kann ich dir gern bringen, gosh. Need a drink? Not today. Aber ich kann dir ein Wild Horseradish da. Hallo Kuma! Ist das ein Wild Horseradish? Ist das der Wild Horseradish, den ich verlangt habe? Ah, ich bin dir so dankbar für das. Da ist ein kleines Etwas für deine Umstände. 150 Gold. Ich meine, es gibt 350. Aber egal. Wir sind jetzt schon bei 1000. Kommen wir diesem Ziel immer näher. Ja! Und jetzt schnell heim, bevor es dunkel wird. Renn, renn, renn. Oh, Moment. Gibt es hier irgendwann mal noch ein Fest oder so? Kurz auf den Kalender schauen. Am 13. ist das Egg Festival. Ich wette mit euch, das wird lustig. Da freue ich mich schon drauf. So Festivals sind immer lustig in Harvest Moon. Ja, ich weiß, ich sage immer Harvest Moon, Harvest Moon, Harvest Moon, aber es ist halt wirklich hure ähnlich. Sogar ein Haufen von den Emotes, die sie machen, sind eins zu eins praktisch übernommen von Harvest Moon. Von dem her Fühle ich mich eigentlich nicht schlecht, wenn ich die ganze Zeit mit Harvest Moon vergleiche. So, let's sleep. Hallo? Kannst nicht schlafen oder was? Soll man das deponieren? Schlafst du, please? Ah, okay.